Servus, ich bin's, der Dominik, und ich mache heute einen Bike-Check zum Inspired Trial Bike. Aber bevor es mit dem Bike-Check losgeht, kommt ein Bike-Porn. So, fangen wir an mit dem Rahmen. Der Rahmen ist ein Inspired Flow, ist ein Aluminiumrahmen und funktioniert ganz gut. Also mir taugt das Design Vollgas, also gefällt mir voll. Und gehen wir weiter dann mit die Bremsen. Bei der Bremsen ist bei mir ein bisschen unterschiedlich. Und zwar, weil ich habe auf der Hinterbremsen habe ich die normale Magura MT4 oben. Natürlich fahre ich hydraulisch bremsen. Hat dann, also der Druckpunkt ist ganz super bei der. Taugt mir eigentlich viel. Aber ich fahre die normalen Hebel um. Und da fahre ich auch, also auf der Vorderseite, auf der Vorderbremse fahre ich auch die Magura MT4. Aber ich habe da HC1 Hebeln an und da auf der Hinterseite die normalen. Die HC1 Hebel kann man echt geil einstellen, habe ich zwar erst gestern aufmontiert, aber also gestern habe ich ein bisschen eine Probleme gehabt damit, aber jetzt habe ich die Vollgas eingestellt, also auf Maximum. Das sind jetzt wirklich aggressiv, taugen wir Vollgas und Bremskraft ist bei Magura sowieso super. Also würde ich auf jeden Fall weiterempfehlen und gehen wir dann weiter zu der Bremsscheiben. Für die Bremsscheiben drehe ich das Rad einmal um, das sieht man ja. Da habe ich die Magura HC Storm oder Storm HC um 180er Scheiben. Taugt mir auf jeden Fall. Und weiß nicht, was ich dazu noch sagen soll. Bremsbackeln für die Magura Performance. Ich weiß nicht, ob das noch irgendeinen anderen Namen hat, aber auf jeden Fall sind es die Performance. Und habe keine Probleme damit. Also vorne habe ich es erst neu aufgetan, hinten habe ich es schon oben gehabt. Und ja, hab nichts dagegen. Und was sieht man weitermachen? Ich habe gesagt, dann machen wir mit der Gabel weiter. Gabel fahre ich die Inspired Flow Gabel. Ist auch Aluminiumgabel. Und ja. Machen wir mit dem Farbbau weiter. Farbbau habe ich in Trialtech, also der ist von der Marke Trialtech. Der hat, ich glaube 90 mm ist der lang und hat 35 Grad. Ja, taugt mir. Der Lenker. Lenker ist der Truvative, ich glaube es, nein, passt schon. Lenker ist der Truvative Hasselfeld Comp-Lenker. Ja, ist mir noch nie abgebrochen oder sonstiges. Und ja. Griffe habe ich die Standard von Inspired. Und sind zwar jetzt schon ziemlich abgenutzt, aber mit Hansch hat man immer noch sehr guten Grip. Also tragen tun sie dir überhaupt nichts. Und rutschen tun sie auch nicht. Passen mir perfekt. Ja. Weiter machen wir mit. Der Sitz ist von Inspired. Ja, typischer Trial-Sitz halt, ziemlich hart, aber sitzen tut man ja im Trialfahren auch nicht. Also nur halt bei Pausen oder so. Aber da sitze ich oft lieber auf dem Reifen oder so. Ist wärmer und angenehmer.
ja. Dann Kurbeln fahre ich von Trufativ, Pedale von Trialtech. Eigentlich fahre ich auch ziemlich viel von Trialtech. So, dann machen wir weiter mit den Fögen. Fögen sind die Inspired Flow Fögen. Also mit den Fögen bin ich so relativ zufrieden. Ich habe ein bisschen ein Problem, weil die sind relativ weich. Also das heißt, die verbiegen sich ziemlich schnell. Aber ich glaube, jeder Trialfahrer hat das Problem schon einmal gehabt, dass wenn er einfach Fulltime Tailwhips Fails macht und der Reifen kommt viel so gegen einen Asphalt oder so schlagen, dann verbiegst du ihn im schnell einmal. Ich habe eine kleine 8 noch drinnen, aber es ist ja ziemlich alles ausgebracht. Und ja. Dann mit was wird man weitermachen? Weitermachen wir mit. Ja, ich weiß nicht, ob ich das schon gesagt habe, aber ich schütze meinen ganzen Raum ein bisschen mit so einem All Mountain Style Frame Tape. Davor das Couture Gold, habt ihr wahrscheinlich auch schon im Pikeboarden gesehen, wie das Ganze ausschaut. Und ja. Dann machen wir jetzt weiter mit der Kette. Ketten habe ich die KMC Z1 EHX, ist noch nie gerissen. Das Ganze funktioniert ziemlich gut und ja. Dann, wenn wir schon bei der Ketten sind, machen wir weiter mit dem Kettenspanner. Und zwar, mein Kettenspanner ist auch von Trialtech. Ja, spannt die Ketten relativ gut, also hab damit keine Probleme. Die Reifen sind die Maxxis Holy Ruler. Ich fahre da 24 Zoll. Ich glaube, jetzt ziemlich jeder Trialfahrer fährt 24 Zoll. Ich hab, sind zwar hinten jetzt nach einem Jahr schon ziemlich abgenutzt oder relativ abgenutzt, aber ich glaube, die kann ich noch ein bisschen umlassen und das heißt, halten eigentlich relativ lang. Und ja. Ja, ich glaube, wir sind fertig. Ja, natürlich Serious Stick hat hier nicht fehlen und dann Masters of Dirt Stick habe ich auch oben. Schreibt es in die Kommentare, wenn euch irgendwas auffällt, was ich vergessen habe. Aber ich glaube, ich bin da ziemlich fertig. Ja. Und wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da. Abonniert mich gerne mal und schreibt's, habe ich schon gesagt, schreibt's in die Kommentare, was ich vergessen habe oder ob ich überhaupt was vergessen habe. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao.